Die Geschichte von der Wahrheit. Die Wahrheit lief durch die Straßen. Sie klopfte an die Tür der Menschen, doch niemand wollte die Wahrheit in ihrer Reinheit in sein Haus lassen, denn jeder hatte Angst vor ihr. Als die Wahrheit eines Tages wieder traurig und allein durch die Straßen lief, auf der Suche nach einer offenen Tür, da traf sie das Märchen. Das Märchen trug wunderbare Farben, prächtige Kleider und Masken, und jeder liebte es. Als das Märchen die Wahrheit so traurig durch die Straßen laufen sah, fragte es: »Hey, was ist los mit dir? Warum bist du so traurig? Das Leben ist doch schön!« Da antwortete die Wahrheit: »Ach, weißt du, ich möchte so gerne in die Nähe der Menschen. Doch die Menschen, sie haben Angst vor mir.« Da lächelte das Märchen verständnisvoll, denn es kannte die Menschen gut. Es streckte seine Hand nach der Wahrheit aus und meinte: »Komm, ich werde dir ein Geheimnis, ein großes Geheimnis über die Menschen verraten.« Die Wahrheit fasste Mut, sobald sie die hilfsbereite, tröstende Hand des Märchens ergriff. »Weißt du, die Menschen lieben es, alles zu verkleiden, hinter bunten Gewändern und Masken zu verstecken. Ich werde dir einige meiner bunten Gewänder und Masken schenken.« Also zog das Märchen einige seiner bunten Gewänder und Masken aus und legte sie in die erwartungsvollen Hände der Wahrheit. Seit diesem Tag wandern Wahrheit und Märchen gemeinsam durch die Welt. Und die geschlossenen Türen öffnen sich, denn die Wahrheit, gemeinsam mit dem Märchen, lieben alle Menschen. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. I guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. A fiery throng of muted angels giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're no smoke.